Das hier sind meine gesammelten Smartphones. Nur 2 davon werden noch aktiv benutzt. Der Rest ist alt. 1 davon habe ich sogar in den Hausmüll gepfeffert. Ich glaube, das war so um 2014 rum. Was ich damals noch nicht wusste, die Herstellung von Elektronik ist extrem teuer. Seltene Materialien wie Gold, Silber, Kupfer, aber auch chemische Stoffe, von denen ihr noch nie gehört habt, werden dafür gebraucht. Aber muss das wirklich so sein? Gibt es Alternativen? Wie sieht's eigentlich mit Recycling aus? Ob ihr es glaubt oder nicht, auch ein, nennen wir mich mal Software-YouTuber, kann da ein paar Wörtchen dazu sagen. Wie wäre es beispielsweise, wenn ihr euer letztes Smartphone an eure Mutter weitergeben könntet und die das trotzdem gefahrlos nutzen kann, auch wenn es regulär gar keine Updates mehr bekommt? Und bevor wir richtig anfangen, dieses Video hier wird unterstützt von Flexispot, die mir wahrscheinlich meinen Rücken retten werden. Bei Flexispot könnt ihr euch einen Stehschreibtisch nach eurem Gusto zusammenstellen und ich habe das mal für mich gemacht. 1,60 Meter auf 80 cm. Kabelkanal, eine Schublade unten drunter und auch eine Tastaturhalterung. Direkt mit Motor zum Hoch- und Runterfahren. Ein guter Freund und Kollege hat sie mir wärmstens empfohlen und diesen Schreibtisch hier habe ich sogar gratis bekommen. Auf dass sich mein Rücken langsam wieder erholt. Danke Flexispot. Wenn ihr selbst einen Stehschreibtisch sucht, ich bin hochgradig zufrieden, Link ist unten in der Beschreibung. Aktuell finden sogar gleich mehrere Rabattaktionen im Zuge von Black Friday auf einmal statt. Beispielsweise kriegt ihr einfach flat 30 €, wenn ihr für über 500 € einkauft. Ich darf mich außerdem jetzt schon freuen, euch ein Video über Gesundheit und Digitalisierung ankündigen zu dürfen. Eventuell sogar gleich mehrere, denn wie ich bei meiner Recherche schon jetzt merke, ist das Thema einfach viel zu komplex für nur ein Video. Einen wichtigen Schritt bin ich nun gegangen, einen Stehschreibtisch, nicht zuletzt für meine Gesundheit, denn davon habe ich nur eine. Also schiebt es nicht so lange auf wie ich habe jetzt über ein Jahr gewartet, ein Jahr, in dem sich mein Rücken schon hätte bessern können. Okay. Kurzer Fact-Check. Wir sind uns einig, dass wir echte Schweine sind, nehme ich an. Der durchschnittliche Deutsche lagert bei sich etwas mehr als 3 alte Smartphones. Wie viele das bei euch sind, dürft ihr mir mal gerne in die Kommentare schreiben. Aber ich tendiere zu der Behauptung, dass Techies grundsätzlich noch mehr davon haben. Insgesamt liegen ca. 206 Millionen Altgeräte in irgendwelchen Sockenschubladen rum und werden nicht mehr benutzt. Im Durchschnitt nutzen wir unsere Smartphones gerade mal 18 Monate. Vermutlich, weil wir sie danach einfach an den nächstbesten verticken und was Neues brauchen. Doch auch die brauchen regelmäßig neue Smartphones und so landen sie auf dem Schrott. Nur die wenigsten alten Smartphones werden recycelt, obwohl es eigentlich Initiativen wie Nabu oder den Recycling-Roboter Daisy von Apple gibt. Daisy seht ihr hier. Alexi Bexi hat ein tolles Video zu dem Roboter vor einem ungefähr halben Jahr gemacht. Aber auch Daisy ist nicht perfekt und kann nicht alles recyceln. Und Recycling ist außerdem unfassbar schwer zu automatisieren. Apple hat es da verhältnismäßig einfach. Immerhin haben sie nur ein paar wenige Modelle jedes Jahr. Das sieht bei den anderen Herstellern deutlich anders aus. Und selbst wenn wir genügend recycelte Smartphones haben, nicht alles kann aus recyceltem Material hergestellt werden. Aktuell liegt Apple bei etwa 20%, was irre gut ist, versteht mich nicht falsch, aber halt keine 100%. Und neue Materialien abzubauen ist teuer. Gold, Silber, Kupfer, aber auch diese ganzen anderen Dinge müssen geschürft werden. Und das geschieht meist unter echt miesen Umständen, die uns ja recht kalt lassen. Was sollen wir also tun? Technik nie wieder anfassen? Pfui Smartphones! Sowie 2 Kommentarschreiber hier gerne beim Nokia 3310 zum Beispiel bleiben. Wo aber ist dann diese berühmte Technologie und dieser Fortschritt? 2021 wurden erstmals weniger Smartphones als im Vorjahr verkauft. Wo es 2020 noch 2,4 Millionen verkaufte Smartphones in allein Deutschland waren, ist die Zahl auf 19,7 Millionen im Jahr 2021 gesunken. Fast ein Grund zum Jubeln, denn damit sinkt natürlich auch der Dreck, den wir hinterlassen. Aber leider kriegt der Cybersecurity-Mensch in mir dabei auch eine gewisse Schnappatmung. Wenn ich sehe, was manche schon jetzt mit ihren Smartphones machen. Eine Freundin von mir hat mir neulich ihr Smartphone für Fotomachen gegeben. Es war ein Android 7. Meine Großmutter hat dieses Jahr zum Geburtstag von meinem Onkel ein neues Smartphone bekommen, weil ihr iPhone 10 Jahre alt war. Sie hat sich gesträubt mit Händen und Füßen, weil sie es nicht braucht.
Was hatten diese beiden Situationen gemein und warum kriege ich da jedes Mal Schnappatmung dabei? Sie haben beide schon seit geraumer Zeit keine Updates mehr bekommen. Über Updates werden gefundene Sicherheitslücken repariert. Über Updates werden Fehler behoben und über Updates entscheiden leider die Hersteller fast komplett allein. Bekommt ein Handy keine Updates mehr und eine Sicherheitslücke wird gefunden und repariert, bleibt das alte Gerät angreifbar. Denn es wird ja nicht mehr gepatcht. Das ist ein bisschen wie bei einem Geldautomaten, der noch Windows XP nutzt. Ein Hacker freut sich, dass er den so einfach knacken kann. Und mittlerweile würde ich sagen, ist das Handy bei vielen eine Art ausgelagertes Gehirn, wo eine Übernahme durch einen Hacker nicht nur in peinlichen Familiengesprächen, sondern auch durchaus in massiven finanziellen Verlust lauern kann. Online-Banking, private Nachrichten, intime Fotos, nee, das muss kein Hacker sehen. Daher hier eine kurze Tabelle der Handys mit der jeweiligen Update-Zeit. Apple liefert für seine Smartphones grundsätzlich 7 Jahre lang Updates und das meist wirklich zuverlässig. Platz 2 ist der Hersteller Fairphone, den ihr vielleicht noch gar nicht kennt. Sie haben zwar keine High-End-Hardware, sind dafür aber fair produziert, wie der Name schon sagt, und naja, man weiß nicht, wie lange sie Updates liefern wollen. Eigentlich versprechen sie 5 Jahre, aber das Fairphone 2 hat gerade eben nach 6 Jahren nochmal ein Update bekommen. Google und Samsung liefern für ihre Flaggschiffe 5 Jahre lang garantierte Sicherheitsupdates. Das ist ziemlich ordentlich. OnePlus und Xiaomi sind bei 4 Jahren und darunter kommt dann alles andere mit 2 bis 3 Jahren. Doch Update ist nicht gleich Update. Das ist das Smartphone, was ich davor hatte. Dieses Motorola-Drecksteil hier hat offiziell 2 Jahre lang Updates, was schon echt sehr wenig ist. Tatsächlich habe ich aber erstmal nach Release 6 Monate gar keine Updates bekommen, weil ist ja gerade rausgekommen, ist ja aktuell. Dann habe ich 3 Updates bekommen. Eins nach 6 Monaten, eins nach 9 Monaten und eins nach einem Jahr. Ein halbes Jahr später ist nochmal eins dazugekommen. Und das ist wahnsinnig unzuverlässig. Also wenn man bedenkt, dass Google-Updates wirklich sehr, sehr regelmäßig kommen. Kurz, spart man am Handy, spart man auch an der Sicherheit. Und dabei geht es hauptsächlich um den Hersteller. Das Problem ist, dass diese Smartphones dann trotzdem meist weiterverkauft werden und die Leute sie dann noch deutlich länger nutzen. Nur wenige Leute kaufen sich überhaupt wegen der Software ein neues Smartphone und so laufen da draußen zigtausende Leute mit Sicherheitsupdates aus dem letzten Jahrzehnt rum. Die sind dementsprechend dann auch angreifbar und ein Hacker hat da nicht wirklich Probleme mit. Jetzt habe ich ja aber gerade gesagt, dass ich eigentlich möchte, dass weniger neue Smartphones gekauft werden. Wie passt das denn zusammen? Warum ihr euer letztes Smartphone gekauft habt, dürft ihr mir einmal ganz kurz in die Kommentare schreiben. Ich habe diese hier aus folgendem Grund ausrangiert. Mein erstes, das ich in den Müll geschmissen habe, da ist der Akku geplatzt. Also legit. Und das war nicht mal der erste, sondern der zweite. Ich habe einen nachkaufen müssen und naja, das Ding war mindestens 4 Jahre lang ein Sicherheitsdesaster. Aber ich kannte mich damals noch nicht so gut aus. Das S6 Edge hier war extrem langsam und hatte keine Updates mehr. Das hier hatte keine Updates mehr. Und das hier hatte auch keine Updates mehr. Das hier hatte ich für Privatsphäre und für diesen Kanal hier, um eine Review zu erstellen. Und das hier ist das Smartphone, was ich euch für dieses Video hier kurz vorstellen möchte. Genauer gesagt, die Software dahinter. Und ich glaube, unter den Nicht-Mobile-Gamern wird das ein Trend sein, der sich immer mehr durchsetzt. Wir brauchen nicht mehr die neuesten Features, mehr Rechenleistung, noch eine bessere Kamera. Vielleicht gelegentlich, aber definitiv nicht alle 18 Monate. Und wenn ich in meiner Verwandtschaft und im Freundeskreis mal rumschaue, dann haben die wenigsten wirklich einen besonderen Anspruch. Stattdessen kaufen immer mehr Leute ein Smartphone, weil sie müssen, weil die Software kaputt oder alt ist. Und dazu habe ich euch mal etwas mitgebracht. Für die Transparenz: Ich habe dieses Smartphone hier als Review-Objekt bekommen, aber ich habe kein Geld von Fairphone oder dem Hersteller des Betriebssystems bekommen. Ja, richtig gehört, das ist dieses Fairphone. Aber darum geht es eigentlich gar nicht, auch wenn das Teil recht schick ist. Dieses Fairphone kommt nicht mit Android vorinstalliert, sondern aus dem Laden schon mit EOS vorinstalliert daher. Und darum geht es heute. EOS ist ein Betriebssystem, das auf Android basiert, aber eben nicht Android ist.
Hergestellt wird es von der eFoundation und ich kann zwar auch ein Fairphone mit vorinstallierten EOS bekommen, aber ich kann es mir auch einfach selbst installieren. Auf wirklich fast jedem Smartphone, beispielsweise auch immer noch auf dem Samsung Galaxy S3 aus dem Jahr 2012 oder allen Google Pixels. Und das Beste, es gibt noch immer Updates dafür, fast egal welches Smartphone ihr habt. Sie werden eigentlich immer noch voll weiter unterstützt. Aktuell sind das über 240 verschiedene Modelle. Demnach kann ich nun wirklich jedes meiner alten Android-Handys theoretisch mit EOS füttern und weitergeben an jemanden, dem Leistung nicht so wichtig ist. Problem gelöst, wir brauchen nie wieder neue Smartphones? Das schauen wir uns gleich an. Es hat einen Grund, warum ein Tech-Kanal wie ich einer IT-affinen Community wie euch dieses Betriebssystem zeigt. EOS kommt in 3 Installationsvarianten. Vorinstalliert, was wir aber eigentlich nicht wollen, weil wir alte Smartphones reusen wollen und 100% Recycling haben wollen. Dann gibt es den Easy Installer, der wirklich genial ist. Handy mit dem PC verbinden, entsperren und Befehle befolgen, fertig. Das Problem ist, der ist nur für 15 Modelle verfügbar und die anderen erfordern eine manuelle Installation, die aber für jedes einzelne Gerät schön säuberlich dokumentiert ist. Dennoch ist es ein kleines bisschen hacky und man darf nicht schreckhaft sein. Aber hey, es reicht doch eigentlich, wenn einer im Bekanntenkreis das kann. Der kann das dann für alle armen Menschen ohne Updates machen. Trotzdem ist aber das Ganze ein größerer Umstieg. Die eFoundation ist sich bewusst, dass viele ohne die Google-Dienste gar nicht mehr richtig leben können heutzutage. Als Betriebssystemhersteller klappt das aber leider nicht so ohne weiteres, denn Google-Dienste sind von Google unter Verschluss gehalten. Das Android-System hingegen ist völlig offen. Deswegen ist EOS als komplettes Ökosystem aufgebaut. Ja, es ist ein Betriebssystem, versucht aber durch Software all das nachzubauen, was man von Google gewohnt ist. Fairerweise wäre das eine ziemlich große Sache, wenn sie das komplett schaffen würden, denn die Foundation existiert erst 5 Jahre und bekommt kein Geld durch Werbung im Gegensatz zu Google. EOS ist Open Source und möglichst ohne Tracker, möchte aber dennoch kompatibel sein mit existierenden Apps. Denn genau die wollen wir ja auf unseren Smartphones haben. Wie also ist das möglich? Denn wie wir wissen, die allermeisten Apps nutzen Google-Dienste irgendwo. Ein entgoogeltes Smartphone hat genau diese Google-Dienste nicht und genau das versucht EOS auch zu erreichen. Stattdessen sind sie gewechselt auf Open-Source-Alternativen und nutzen MicroG dafür. EOS hat das schon vorinstalliert, das heißt, ihr müsst da nichts mehr zusätzlich machen. EOS selbst basiert auf Lineage OS, einem der ersten Custom-ROM-Vertreter, ist aber ein Fork davon, also abgespaltet und wird unabhängig weiterentwickelt. Und wie das funktioniert hat, habe ich mal ein bisschen für euch getestet. Mein erster Eindruck des Telefons und vor allem der Nutzung davon war, dass es sich ein bisschen wie ein in die Jahre gekommenes Android anfühlt. Wer ein Smartphone von vor 3-4 Jahren hat, genau dieses Feeling hat es. Wer ein neueres Modell hat, naja, der kriegt ja noch Updates, ihr braucht euch noch nicht drum kümmern. Die Einrichtung ist genauso schmerzlos wie bei einem neuen Android. Alles fühlt sich vertraut an. Doch fängt man ein bisschen mehr an, das Smartphone zu nutzen, dann zeigen sich größere Unterschiede. Man bekommt zwar ein EOS-Konto empfohlen, aber es gibt keinerlei Zwang, was ganz geil ist. Trotzdem kann ich aber im App Store meine gewohnten Apps herunterladen. YouTube, YouTube Music, Spotify, Twitch, all die Apps, wo ihr übrigens auch mich findet, gar kein Problem. Signal, Threema, Element sowieso, ist alles kein Problem und funktioniert ohne irgendwelche Einschränkungen. Zumindest wenn man gutes Internet hätte. Naja, das ist ein anderes Thema. Der App Store ist nicht Aurora und auch nicht F-Droid, wie man das vielleicht schon von Graphene oder Volaphone kennt, sondern ein eigener, der selbst gepflegt wird mit dem Namen App Lounge. Übrigens, diese kleine Bewertung an der Seite ist eine Datenschutzbewertung, die der App Store gleich mitliefert. Besonders gefallen hat mir der extra Tracker-Blocker, der, wie ihr hier sehen könnt, meine IP und meinen Standort emuliert, sodass ich, glaube ich, irgendwo in Südamerika unterwegs bin. So einfach war Urlaub noch nie. Apropos Urlaub, die Kamera ist natürlich logischerweise stark von der Hardware beeinflusst, aber eben nicht ausschließlich. Mein Pixel 7 Pro macht natürlich von Haus aus deutlich bessere Bilder. Dennoch ist das Kamera-Hardware-Modul nicht so sehr viel besser als das vom Fairphone. Das Pixel 7 Pro hat 50,3 Megapixel und eine 1,85 Blende. Das Fairphone hat
48 Megapixel mit einer 1,6er Blende, also ein kleines bisschen schlechter. Die Frontkamera des Fairphone hat hingegen sogar 24 Megapixel, eine mehr als doppelt so hohe Auflösung wie das Pixel 7 Pro. Trotzdem seht ihr hier den Bildvergleich. Die Kamerasoftware auf dem Pixel, die Google entwickelt hat, schlägt die vorinstallierte Open-Source-Kamera natürlich allein nur durch die KI um Längen. Dafür ist aber das Pixel auch natürlich deutlich teurer. Deswegen hier ein fairer Vergleich. Ich habe auf beiden Handys die Open Camera App von Mark Harmon nachinstalliert und das sind die 4 Bilder von Pixel 7 Pro, einem der wohl kameramäßig besten Handys, und dem Fairphone, und ganz ehrlich, der Vergleich ist sehr viel fairer und fällt natürlich durchaus knapper aus als davor. Zum Browser. Der vorinstallierte Browser ist ein Chromium, also basierend auf Chrome, aber ohne Google. Guckt dazu kurz meinen Browservergleich und installiert einfach den ihr haben wollt, denn auch hier gilt, ihr habt die freie Wahl. Und das ist das, was ich bei EOS so gut finde. Ihr habt die freie Wahl. Ob ihr einfach nur längeren Support haben wollt, ob ihr eure alten Smartphones mit neuer Software nutzen wollt, teilweise geht der Support da mal locker 10 Jahre. Was man eben anderswo eigentlich nirgends bekommt. Ihr habt aber auch die Wahl, eure Privatsphäre vor Google und anderen großen Konzernen zu schützen, die immer wieder gerne am Tracken sind, indem ihr dann zum Beispiel einfach den Schritt weg von den Google-Diensten wagt. Und ich glaube, mit EOS ist das verhältnismäßig einfach möglich. Mein Praxistest hat EOS sehr, sehr gut bestanden. Vor allem die intuitive Nutzbarkeit finde ich wahnsinnig wichtig. So gut sogar, dass ich speziell denen solch ein Smartphone nahelegen kann, die einfach nur nicht jede paar Jahre das Neueste vom Neuesten brauchen. Meine Großeltern, meine Mutter, denen kann ich ohne Bedenken auf meine alten Smartphones ein EOS packen. Und ich bin mir ziemlich sicher, dass die Google-Dienste kaum oder gar nicht vermissen werden. Ich persönlich werde für die Arbeit weiterhin bei meinem Pixel 7 Pro bleiben mit dem ganz offiziellen Betriebssystem, denn bei mir muss leider alles in hoher Qualität verfügbar sein. Gerade bei Fotos und Videos kann bzw. will ich für euch keine Abstriche machen, da ich mittlerweile auch unterwegs gelegentlich Videos drehe, und ohne extra Person für die Kamera ist das mit einer richtigen Kamera verdammt schwer. Privat hingegen brauche ich selten das Neueste vom Neuesten. Nur ohne Musik kann ich nicht, und die ist dann doch wieder bei YouTube. Um allerdings ein ernsthafter Konkurrent zu werden, muss noch ein wenig geschraubt werden, denn manche Sachen sind vielleicht doch nicht ganz so high quality. Dennoch, ich bin mir sicher, wenn ihr Tipps habt, zum Beispiel weil ihr schon EOS benutzt, schreibt die gerne in die Kommentare. Ich bin mir sehr sicher, dass andere davon profitieren können. App-Tipps oder andere Einstellungstipps. Und schreibt mir gerne auch eure Meinung zu dem Ganzen in die Kommentare. Was sollte ich mir auch mal angucken? Bis zum nächsten Mal. Ciao.